Und so ist der PC eigentlich ausgestattet, sprich, hier war wahrscheinlich ein CD-Laufwerk, da oben war so ein Kartenleser und hier unten weiß ich nicht, eine Wechselplatte, die man reinschieben konnte. Aber das ist eine abgespeckte Version, die mit so einem. Ich habe noch dieses Gitter ausgebaut, das hier vorne montiert war, da wo das Loch ist. Lässt sich einfach, ist nicht gesichert, sondern wird einfach rausgeschoben, wobei hier oben an der Ecke stand es ein bisschen über das Gegenstück und dadurch ließ es sich schlecht rausschieben, aber es war ganz einfach. Ich habe es also nur hier, ich hatte dann das natürlich noch nicht eingebaut, hier rausgezogen und dann passte auch hier das alles hin, weil dieses Teil hier, da hat verhindert, dass das hier reingepasst hat. Da gehört die Festplatte hin. Ich habe jetzt hier eine 3,5 Zoll, 6 Terabyte. Die muss so, da sind ja wie gesagt die Verschraubungen. Die muss hier bei den ersten zwei so drauf gepasst werden. Und dann rastet der hintere Punkt, hier ist nur ein Pippel, da hinten ein. Und diese kleinen Verschlüsse, die hier eingebracht sind, die sehen so aus. Die stecken hier drauf und spreizen sich so auseinander. Also hier, man sieht es ein bisschen schlecht, da, und werden hier so reingedrückt. Und man muss also dann regelrecht mit einem spitzen Gegenstand hier in die Mitte reindrücken. Dann fällt das nach unten durch und dann kann man das zusammendrücken und dann wird das Loch frei für die Schraube. Dann kommt hier oben die Platte drauf und man kann sie fixieren, indem man hier das erste Loch reinbringt und dann passt die ganz genau hier oben drauf. Vorher müssen die Anschlüsse hergestellt werden. Die sind hier. Einmal für den Strom. Ich muss erst mal gucken, wie rum. So. Ich mache nachher gleich noch eine zweite Platte drauf. Das ist eigentlich nicht vorgesehen, aber man sieht, die Anschlüsse sind da. Die lege ich dann oben drauf, weil mir die aber nicht befestigen kann. Wickle ich um die andere einen Kabelbinder und halte sie einfach fest, dass sie nicht hin und her fällt. Also Stromanschluss ist jetzt, wenn es klappen würde, so rum. Da oben sind 3 Anschlüsse und ich gehe von rechts, also den da, dann den, da werden sie angeschlossen, was ich jetzt gleich mal tun werde. So, jetzt sind beide oben verbunden und natürlich auch hier. Hier eingesteckt. Zur Dämpfung habe ich 2 etwas stärkere Plastikteile draufgelegt, die ich jetzt mit einem Kabelbinder sichere.
So sieht das jetzt aus, dass auf alle Fälle noch die Hitze entweichen kann. Jetzt kommt das Ganze hier rein und wird hier verschraubt. Da hinten sind sie drin und hier unten sind die Platten verschraubt. So, jetzt ist der PC einsatzbereit und jetzt werde ich ihn mal anschließen.